Grüezi miteinander und herzlich willkommen bei Weingeschichte. Blauer Zweigelt, Österreich, Krems, Musik haben sehr viele Gemeinsamkeiten. Der Wein Blaue Zweigelt, glatt und verkehrt, das ist ein Hommage an das Musikfestival Glatt und verkehrt, wo von der Winzer Krems jedes Jahr im Juli durchgeführt wird. Blauer Zweigelt ist auch ein sehr grosses Spektrum von diesen Weinen. Also die Weine sind jung zum Trinken, bis zu kraftvolle, kaltvolle Rotwein aus dem Barrik. Der Glatt und verkehrt ist ausgebaut oder ist gemacht aus 100% blauer Zweigelt. Die Reben wachsen auf verwittertem Urgestein und Lösterrasse. Und da spürt man auch in dem Wein, merkt man auch, die lange Weinbautradition ist da wirklich spürbar. Das wir miteinander degustieren. In der Farbe ein dichtes Rubinrot. Ein bisschen so ein bisschen, ein Spürli auch wieder ein bisschen braun. In der Nase so ein bisschen Noten nach feinem Holz. Ein ganz zartes, schönes Holz, eine leichte Würzigkeit, ein bisschen Schocke oder Kaffee, das kommt ein bisschen vom Holz. Ein bisschen auch ein bisschen lederig oder so ein bisschen Noten von schwarzen Beeren im Gaumen. Ein samtig weicher Auftakt, eine ausbalancierte Gerbstoff-Säure-Harmonie. Lang, ein bisschen so ein bisschen leicht wärmend und wiederum, aber es ist total harmonisch, Gerbstoff-Säure, so ein bisschen leicht wärmend, ein bisschen kaltvoll, man merkt auch ein kleines Holz auch im Gaumen. Und einen langen, wärmenden, schönen Abgang, harmonischen Abgang. Ein wirklich harmonischer, kräftiger Rotwein. Also das darf ich jetzt sagen, der glatt und verkehrt, der blaue Zweigelt, das ist so einer von meinen Favoriten. Im Gaumen, die Balance macht ihn zu einem grossen Wein. Die ausbalancierte Struktur macht ihn wirklich zu einem grossen Wein. Der Wein hat bis zu 10 Jahre und der macht immer wieder, der ist auf der Höhe und macht immer wieder Spass. Der Wein ist verpackt in der 6er Karton, der ist erhältlich bei www.weingeschichte.ch für 39,70 Franken Flasche. Das ist ein super schöner Wein aus internationalem Format. Danke vielmals, ade miteinander.